2, 1. Okay. Guten Morgen miteinander, ganz herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video auf diesem Kanal. Heute habe ich drei Gäste dabei. An erster Stelle der Angelino, Spaghetti. An zweiter Stelle der Raffi Sali zusammen. Und an dritter Stelle der Joel. Grüezi wohl. Und zwar machen wir heute eine Fußball-Challenge. Da das noch kein einziger in der Schweiz gemacht hat, machen wir das jetzt einfach. Fangen wir gerade an. Das ist, was ich so gerne nenne, der Fußbottle Flip. So, ihr seht vielleicht hier hinten gerade das wunderschöne Goal. Ich habe gedacht, easy, Alter, schieß einfach mal kurz ein Goal. Goal treffen ist einfach. Ich mach die Latte. Easy. Ich fetze jetzt fett im Timon an Arsch. Da die anderen alle so schlecht sind, habe ich gedacht, ich probiere es jetzt einfach blind und zeige ihnen mal, wie es geht. So, ich habe mir gedacht, ich mache jetzt noch eine fette rückwärts. Ein wildes Team-Tan auf einem Surfskate. Mit Kopf, mit Kopf. Ihr kennt doch alle die Challenge mit dem Bottle Flip Ball. Ist gar nicht so schwierig. Dann würde ich sagen, das wär's dann schon wieder gewesen mit dem Video. Das ist wirklich der ganze, ganz High Quality Content gewesen, was es gibt auf YouTube. Mega. Absolut. Also, ich habe zuerst TikTok und auf jeden Fall mir folgen. Sehr wichtig, 06 Raffi. Und dann habe ich und Timon gedacht, wir machen jetzt ein Wett. Und zwar ist unsere Wette bis zum 13. Oktober, das ist heute in einem Monat, mehr Follower auf TikTok hat. Jetzt, wo wir das Video aufnehmen, habe ich, glaube, 70 und du hast 30, oder? 35. Okay. Mein Ziel ist jetzt natürlich, dass ich in einem Monat mehr Follower habe und sein Ziel ist jetzt, dass er mehr Follower hat. Wir werden auf jeden Fall sehen, wer öfters auf der For You-Page landet. Folgt mir doch einfach mal auf TikTok und ihm könnt ihr auch folgen, aber folgt mir einfach, das ist wichtiger. Raffi, Fußballprofi. Timon, Fußballprofi. Angie. Yeah. Dann kommen wir einfach beim nächsten Mal wieder vorbei. Ich freue mich drauf. Ja, und vergesst, wie gesagt, nicht mir auf TikTok und Insta und überall zu folgen. Folgen mir einfach. Ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Willst du etwas sagen? Ja, voll. Willst du noch etwas sagen? Tschüss. Folgen mir auf TikTok. Folgt mir auf TikTok. Baby, la rimola che.